Oh, cool. Oh mein Gott! Oh! Bist du erschrocken? Ja! Dumm. Ui, ui, ich auch. Ich würde jetzt, du solltest mal. Haben die sich jetzt geklont? Was? Meine Sachen anscheinend schon, ja. Geil! Aber die Diamantspitzhacke ist immer noch Eins, okay. Warte, wo sind meine Sachen? Da hinten. Alter, bin ich verschrocken. Ah, okay. Ich hab grad gemeint, du bist so von oben angesprungen. Ich mein, fuck, ein Zombie-Pigman. Ah. Ich hab voll den Herzinfarkt bekommen. Alter, nein, Mann, jetzt wegen dir habe ich. Alter, nein. Wahrscheinlich, es laggt bei mir. Gestorben? Hm? Nein, fast. Ah, okay. Wahrscheinlich fliege ich dann sicher gerade vom Server. Ja? Ja. Ist alles normal. Hey, ich tue mich wieder probieren zu klonen. Du rennst am Stück, lol. Ich kann mich wieder klonen, glaube ich. Hä, wie? Ich bin nochmal im Portal hinein gewesen, während es geleckt hat. Wahrscheinlich gehe ich nochmal ins Portal. Alter, wenn ich mich jetzt nochmal kann klonen, das war so nice. Darf ich dich dann umbringen? Nein, ich bringe mich selber um. Oh. Und. Ah, schade. Gegangen? Nein, ist nicht gegangen. Puh, das ist so unrealistisch. Wieso können wir uns jetzt nicht klonen? Nein, jetzt Was ist für jetzt die unlogisch. Sache eingesammelt. Ja, Da! ich, Bin ich gerade gestorben. Warte schnell, ich gehe nochmal raus und gehe nochmal ins Portal. Ich glaube, ich stirb dann nochmal. Warte, warte. Psst, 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 psst. Das wird spannend, das wird spannend. Spannender als spannend. Ich stirb die ganze Zeit. Spannender Röhrmann. Wenn ich ins Portal hineingehe, dann stirbt die ganze Zeit so ein geistlicher Körper von mir. Ja. Geistlicher Körper. Geistlicher Körper, natürlich. Ja, Die einfach mein Seele. Körper stirbt Die Seele einfach. wird ausgelöscht. Nein, Jedes der Mal. Körper stirbt einfach, er fliegt einfach rum. Ah, okay, geil. Einfach Und du so. lebst noch, Ja, also nicht ich selber fliege um, sondern ich sehe einfach, wie du umfliegst. Ja, Das ist vor echt wie mir. Interstellar, Alter. Ja. Das ist ein Zeichen. Vielleicht Das geht ist die Welt der jetzt unter und wir müssen in Interstellare den Weltraum reisen. Fu, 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 fu. Können wir sagen, Thema Film aktuell? Es gibt, finde ich, gerade so geile Filme, die rauskommen und wo wir können schauen und Ah, so. komm, wir erzählen das mit dem Kino. Wegen Interstellar oder? Ah, Nein, nein. wegen gestern, ja. Wir haben gestern Deutschland. wollen gehen Hobbit schauen und Aber die. jetzt müssen wir wirklich sagen, in diesen hässlichen scheiß Schwubenkinos dürfen wir nach der 10 einfach nicht mehr unter Unter 16 16. allein ins Kino. Das ist so ein Scheiß. Das ist der größte Scheiß, den ich jemals in meinem Leben Schlägt er dich noch? Gehen wir zu ihm? Nein. Gehen wir zu ihm, Miles. Ich habe. Wahrscheinlich gehe ich mal zu ihm. Einfach bau jetzt nicht ab. Du Arsch. Nein, er schlägt mich nicht, geil. Okay, Okay, alles schlägt er mich? Er ist wahrscheinlich aus der Range, also aus Schlag mal, der dann, ja, Reichweite. schlag mal, dann nimmt du Aufmerksamkeit auf. Dann vielleicht schlägt er dich dann. Ja, genau. Holy shit. Ich bin am Rande des Verderbens. Kann killen. Also komm, wir suchen nicht fest. Oh, warte, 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 Ich habe in die warte. Lava geschupft. Glowstone. Wo? Da oben. Ah, so, ja, da jetzt über. Komm, gehen wir da auf. Vielleicht ist da oben etwas. Ja. Also, Oh, Netherite Treppe. ist doch klar. Oh, du wirst Eine Treppe. Chill. Alter! Treppe. Aha. Ja. Sag das Ja. doch. Ja, so. So, da kannst du steigen. Nicht da. Wieso? Da oben ist doch. Ah, dort ist ja. Ach so. Miles, der Koordinatengenie. Der Orientierungsgenie, genau. Ja, hätte man wie gestern gesehen. Also Also ich so, darf's noch das hat nicht erzählen, mit der Orientierung mit dem zu Hund, tun gehabt. wo wir fort waren am Donnerstag. Also, am Donnerstag waren wir halt mit der Klasse in so einem Ding, so eine Art Versuchungsprojekt. Und jo, dann nachher sind wir halt beim Bahnhof SBB, haben wir wollen heim. Achtung, Okay. Zombie-Pigman. Wir laufen also so vom Eingang. Dann sind wir dort. Warte so. Dann einfach so nebendran. So eine Frau mit ihrem Hund. Und der Hund schießt mit auf den Boden. Einfach grad. Und es war so Einfach so. richtig hässliche Schieße. Ja. Und ich sag dann so mega laut halt so, bah, ii, wenig hässlich. Dann die schauen mich so an, schreit mich an, was? Hast du noch nicht einen Hund, hast du noch nie einen Hund schießen gesehen? Sag ich so, jo, doch schon, aber. Dann schreit die mich nochmal an, ja, du musst ja auch schießen. Sag ich so, jo. Aber ich nicht mach's auf dem so. WC und nicht auf der Straße. Die sagt so, ja, kann der Hund etwas dafür, wenn ich nicht auf kann? Sag ich so, nein. Dann dreht sie sich so um und schaut mich mega heftig an und sagt, du Losi, ich schlag dir gleich ein, wenn du so frech bist. Alter. Wenn die mich geschlagen hat, ich hatte einfach so zurückgeschlagen. Warte, das war noch das Beste. Mein Kollege Vergewaltigung. tut die dann so wieder provozieren. Was hat er so gesagt? Jo, hat halt so Also gesagt, wer? jo, Lars ist Eckerlin? gut, alte Kuh, so. Und dann, Ja, Lars Eckerlin. Hä? Nein. Lars Eckerlin. Okay, toll, jetzt muss ich wieder etwas raussuchen zum Piepen. Der Schlauch. Und dann, Lars Eckerlin ist Schlauch. #LarsEckerlin ist Schlauch. Fick dich, Miles. Ahaha. Jetzt musst du piepsen, oder was? Nein, weißt du, hab ich vorhin nicht gerade gesagt. Ja, also wenigstens, wir laufen weiter, halt so mit der Rolltreppe. Plötzlich rennt die neben uns so nebendran und schreit und, weißt du, wir sind auf der Rolltreppe und nebendran so Steg und die rennt einfach die Steg auf. Nur bei uns anschreien, ich rufe die Polizei, weil die so frech sind. Alter. Ey, Wie wir Scheiße. so grad meint die so ausgelachen, richtig, richtig hässlich. Ich gebe es zu, es war hart, aber egal. Alter, ne, Dings, Ich Nether bin die Quartz echt ist schon mega EP-Farm. Und Okay, dann aber das ist echt ich so behindert. gesehen, wie die mit der Scheisse in einen Kiosk reingeht. Aber so, ja, ich hab da eine Gackerbolle, können Sie etwas draus machen? Was muss ich einfach? Jo. Ja, Das ist also, der Motto. ja, also, wie viel geben Sie mir dafür? Also, ja, so 15 Rappen liegen schon drin. Ja, das ist doch ein gutes Deal, oder? Da kann der Fufi sich ein gutes Mittag kaufen. Der Fuffi, Alter. Nur so eine kurze Frage, wo sind die eigentlich? Oh! Ich bin Ich bin oben. Beim Bedrock. Ich bin ans Bedrock dran gekommen. Oben oder unten? Oben. Oben. Geil. Weiß einer, wie man kann Bedrock wegmachen? Kann man Dau. nicht, das kann man nur von unten. Nur der Ja, untere eben. Bedrock kann man wegmachen. Also du meinst der obere Bedrock. Nein, der untere, wenn ich sag der untere. Wir müssen nicht einen Grasblock, Doch, man muss irgendwie so komische Baum pflanzen und so. Ich weiß nicht mal, ob es überhaupt immer noch funktioniert. Alter, wo ist schon ein scheiß Netherfest? Das war schon geil. Geil, Netherfestung wäre jetzt gut. Weil hat sich jemand Koordinaten vom Portal gemerkt? Nein. Gut. Nein. Ah. Warte, aber ich weiss Das nicht, ist was sehr du willst. nützlich. Ja. Wir sind alle drei an verschiedene Richtungen, oder? Ja. Jo, fuck. Ja, Miles und Aber ich das sehen uns sehe ich. grad. Hey. Hey, Miles. Kollege, Mann, tschüss. Okay, ich weiß etwa, wo wir ran müssen. Ans Portal. Ah, ja, stimmt. Weiß ich glaub, nur nicht mehr, aber- wie sind wir da raufgekommen? Ah, da Stegeli. Ja. Da, wo ich bin. Schön, schön. Ah, warte, da hinten, ich will endlich. Panamericano, bam, bam, bam. Da hinten ist Portal, look. Ja toll, ich weiß jetzt immer noch nicht, wo es ist. Ja, da hinten. Jo, schreib mal Koordinaten in den Chat. Ja, mach ich. Niederfestig! Hast du Oh, ich- gefunden? Okay. Nochmal Koordinate. Sag die nicht. T. 30 und. Oh, ja, sag du Koordinaten von der Festung, also wo du bist, Maxi. Ja, aber schreibt eure noch. Ja, hab ich. Miles muss ja nicht schreiben, ich sehe ihn ja. Ja. Miles. Ja, ich sehe ja die Festung, da hinten. Look, ich bin wie ein Ninja, Wo da bist du? hinten. Da, look, Ah, da hinten. Also ihr solltet, wenn ihr genau an den Koordinaten sind, steht eigentlich perfekt gerade vor euch die Festung. Und ich kann schon mal welche rein. Koordinate? Ah, die, okay. Welche? 300. Fuck, okay, nein, das ist nur ein Turm, aber Also wie schreibt nochmal was? Minus 300 und minus 100. Minus 200. Ah, okay. Okay, nice. Warte, in andere Richtung, wenn wir Minus haben. Oh. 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 Ich verloren. Was, du hast. Ah, Lohe. Geil. Oh gut, dann können wir uns hier Nicht geil, ich Braustand bin allein, machen. hab keinen Bogen. Was? Ah ja, Können wir- Braustand, stimmt. Braustand machen. Und du ja eine Hexe, schöne Blume. Oh mein Gott. Oh. Was? Ah! Oh. Hast du sie getötet? Nö. Okay. Achtung, Aha, ihr Zombie-Fischmann. scheiß Huren. Ihr Huren. Hey, gib Check. Alter! Ah. Chill, ich has nicht. Eieieiei. Also, was ist das überhaupt? Ich glaube, wir haben ein bisschen überzogen für die Folge. Egal, schieß drauf. Jalla! Aber da hätte ich gerade gutes Dings. Also, ich laufe einfach nach. Alter, das blendet vor allen Seiten. Ghast! Ghast in front of me! Können wir da jetzt? Ja, Mann! Alter, du hast versaut. Warte, ich. Ah! Du triffst! Ich hab Ja, ihn gekillt! Mann. Ich hab ihn gekillt! Ja, Ich bin das gesehen. Echt? Ah, okay. Ja, look, ich hab das Achievement bekommen. Ah, ja, stimmt. Dir. Return to sender. Oh mein Gott, ey. Ja, wo Ohne bist du? Scheiß. Ey, ich habe eine Ghast-Träne. Geil! Mit dem Das kann man ist gut. Regenerationstrank machen. Ja, das ist brutal. Also, was, wo geht's durch? Da, Ich, lauf da, da. Ich bin zu faul, um meine Koordinaten aufzuhaben. Ja, ich weiß, ich. Da. Hey, der Witzka, Mann. Ohne Scheiß, bitte machet schnell, Mann. Ich bin unterwegs, ich bin unterwegs. Wir sind am Kommen, wie ein guter Komiker. Boah! Alter. Wie Gott verdammt, noch einmal können die so spawnen, du Hurensohn, komm mal weg, Alter. Oh. Ah, ah, weiter, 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 weiter. Oh. Weißt du, wie das gerade tut? Oh Gott, verdammt, wie können die das spawnen? Gang weg, du Hurensohn, LP. Oh, scheiße, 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 scheiße. Zwei halb Herzen, wieder, wieder. Ah. Ja, Gino, hä, was, wo bist du durch, Gino? Ich bin gar nicht durch, ich bin immer noch dort, wo wir vorher stehen geblieben sind. Im Ghast? Nein. Ah, dort, ja. Ich bin da. Ich hab noch ein bisschen XP Tada. gefarmt. Komm, wir spielen mal irgendwann ein Spiel auf unserem Server, was heißt Ninja. Also, oder halt versteck ich's. Okay. Okay, Koordinate 400 müssen wir ran. Weißt du, du hättest auch keine Runde, Maxi, es wäre dann einfacher zum Finden. Aber dann wär's zu einfach. Oh. Was denn, was du. Alter, schau mal die Riesenodere an, Glowstone, die nicht leuchtet. Ah, geil. Leuchtet sie bei dir? Das ist crazy, glaubst du? Nein, Ah, leuchtet nicht. Ah, Nein. jetzt. Wie baust du es ab? Einfach mit Hand? Ja. Ich brauche ja Behutsamkeit, dass es geht. Mini Glowstone. Ah, warte, ich kann es nicht aufheben. Warte kurz. Ja, Gold Nugget braucht Ey, keine. ich baue aber den Lohe Dings. Alter, nimm nicht meine weg, geh mal zurück. Gino. Was? Ich habe die auch gefarmt. Ja, ich weiß, aber ich habe mehr gefarmt wie du. Nein. Doch. Gino. Wie viel Ja, hast was ist? Ich baue den Lohe Spawner ab. Okay, ich habe du? 12. Scheiße. Aha. Oh, warte. Grusige, klaust mir alles. Warte. Da, nimm. Hey, der Witzka. Ah. RTL hat immer recht. Halt den Schnurren, Alter. Alter, das nennt man Ironie. Ich glaube, RTL würde recht haben. Nein, weißt du, über so Sachen macht man einfach keine Witze. Es ist wie sich über Okay, stimmt. Wie sich über. sterbende Kinder in Afrika zu Ja, witzig ja, aber machen. das ist, wie sich über AIDS-Kranke lustig machen. Das ist einfach kein lustiges Thema, weil es einfach so ernst ist. Und Geil. RTL ist einfach ernsthaft scheiße, also jo. Ernsthaft scheiße. Okay, Fünf Lohe Stäb. Fünf. Hast du schon. Ja. Wahrscheinlich muss ich etwas essen. Ich habe kein Essen mehr. Hey, Gino, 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 Gino. Wo, was, wie? Hallo. Hi. Ah, da. Okay, es könnte dann wieder gut. Tschüss. Okay, tschüss. Wir stalken dich jetzt. Den Oh, kleines Kind, wo gehst du hin? Ha, bist du ein Pfefferminztee? Ah. Pfefferminz. Ja, ich bohre in die Richtung, du bohrst noch in die andere, meinst du? Ist gut? Ja. Und Fackel immer auf die rechte Seite setzen, damit es besser ist. Okay, man könne fünf Baustellen machen. Und Gilles, brauchen wir zwar Oh, so viel? da, ich hab's gefunden. Was? Ja, nochmal. Ah, aber es ist ein Ibo. Kiste, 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 Kiste. Ein Diamant und zwei Sattel. Ja, geil. Ja, Mann. Sattel. Episch, da können wir Ja, da können wir. Nein, können wir zum Schweine richten. Wahrscheinlich, bei mir hat sicher auch noch eine. Ah, nein, bei mir ist fertig. Bei mir ist einfach, was, ein verstecktes, also, hä, wie geht's denn da? Ah, nein, nein, das ist nicht, das ist nicht. Was, vielleicht in die Richtung? Okay, nein, nicht wirklich. Bei mir ist nicht. Warte, ich geh mal dahinter rein, Buddel irgendwo. Where are you, Maxey? Irgendwo Es drin. ist so dunkel, Alter. Es ist so dunkel. What the fuck? Backen die Lava? Alter, du siehst nichts. Ohne Fackel siehst du einfach nichts drunter. Truhe mit Sattel und Rossrüstung. Geil. Hä, wo findet ihr das? Ah, da. In Truhe. Ah, hast du den Los-Banner? Hast du ihn kaputt gemacht, den Los-Banner? Bitte Hast du sag kaputt gemacht? Blaze. Bitte sag Blaze. Loe tönt so behindert. Lohe, Okay, ja, Blaze-Banner. Lohe. Nein, Bist du Blaze. runtergelaufen irgendwo? Mhm. Gino. Ja. Hey, du hast schon wieder eine Truhe mit drei Diamanten und drei Obsidian. Alter, die Truhe habe ich auch vorhin gesehen. Alter, du geht's raus. Oh geil, nochmal zwei Diamanten und eine Goldsattel. Ich würde sagen, wir haben auch ein bisschen Nether Bricks dann erfahren. Hast du. Hey, ich habe Netherwarze gefunden. Geil. Warte, ich bin da an einem vielversprechenden Weg noch. Gino, Ja. ich bin dir auf der Spur und du hast von Diamante. Kann. Ah, Du hast bei Minute 25 Diamanten übersehen. Oh, hi Max, ich bin hinter dir. Ey. Ich bin da. Okay, das ist ein bisschen viel gewesen. Wow. Hey, du bist doch ein Hurensohn, du verdammter Hure! Nein, nein, Ah, nein, das nein! habe ich nicht gesehen. Hilf mir, hilf mir, hilf mir. Du bist doch ein Hurensohn, du Das kannst Hurensohn. du, das kannst, das kannst. Nein, Bist ich du? sehe nichts, es ist so dunkel da. Ich sehe nichts. Lass mich in Ruhe! Lass mich in Ruhe! Hey, eine Kiste, eine Kiste! Alter, was läuft? Oh, was ist geplündert worden? Hey, warte, ich bin gleich bei euch. Ah, passiert? Alter, wo sind der? Ich bin verwirrt. Wahrscheinlich Miles, Miles, wahrscheinlich. Ja. Was ist passiert? Ist Gino gestorben? Nein, ich es hab war so überlebt. witzig. Ich habe ihn nicht gesehen, ich habe den Zombie-Pigman nicht gesehen. Hast du ihn geschlagen? Es ist so dunkel, weißt du. Jo, er hat ihn einfach geschlagen. Oh, verdammt. Nein, lass mich in Ruhe! Aber weißt du, ich bin richtig gezielt auf den losgegangen. Es war so witzig. Alter. Ich muss etwas essen. Hey, nein, man sieht wirklich nichts mit dem Shader. Es ist so geil irgendwie. Er aber macht ihn irgendwie. doch weg. Nein, es ist irgendwie geil. Hätte man gesehen, wie geil er ist. Oh, geil, es geht Nein, ab. lass mich in Ruhe! Lass mich in Ruhe! Warte. Hast du da Oh, schon? nein, Kiste. Alter, ist alles schon plündert. Ja, Ihr Arsches. Sorry. Ah, deswegen ist es so dunkel, weil meine Bildschirme. Ah, da hat aber Slabs getestet, weil meine Bildschirmhelligkeit im Arsch war. Jetzt bin ich, glaub, gleich bei euch. Da bin ich drauf vorbeigelaufen. Ah nein, ja. Ah, hey, ich seh. Ah nein, ist ein Pigman. Warte, warte, wenn der mich jetzt. Der schlägt mich jetzt. Ah nein. Ah, okay. Gut. Du wärst tot gewesen, Mann. Nein. Bin ich ein Ninja. Scheiße, ich hab keinen Ah, geil. Hey! Hey, Alter, hey, hey, hör hey. auf, Miles. Hat jemand Eisen? Bitte? Ich ha nur zwei Steinspitzhacken, ich fusioniere sie schnell zu einer besseren. Ah nein, warte, ich mach mal Diamantspitzhacke. Fusion zu Super Stein, Stein, Ich muss sie Spitzhacke. Gino, Was? Ah, geil, du gehst raus. du nimm. Warte, ich baue da eine Stärke ab. Wo bist du? Am Stärke bauen. Weißt du, du läufst jetzt immer gerade weg, wenn du uns suchst. Und nachher suchst du uns wieder. Wenn ich euch suche, laufe ich weg. Was? Nein, wenn ich euch gefunden habe. Alter, Fresse. Dumme Siech, Mann. So. Hast du noch etwas? Nein. Okay, also ich habe eine Stärke aus dem Teil rausgebaut. Ah, es ist Oh. echt alles pechschwarz, Alter. Alter. Was? Ist das Ding gewesen? Gar nicht. Alter, was läuft gerade? Ist deine Mutter und sie geht ein BJ oder was? Nein. Okay. Was? Aha, Egal. so, ja. Ich hab DJ verstanden. Ja, jetzt geht er mit DJ. Ah, da, der Antoine. Ah, danke, Mama. Nein, DJ jetzt. Das ist geil, ja. Ah, Ich das- singe ein Lied für dich. Ich sing. Nein, das ist nicht. Nein, das ist nicht Da. von DJ jetzt. Da. Nein, Also, DJ Ötzi ist kein Schweizer. Spielt's auch. Hey, Doch. Nein! Ob sagt er mit DJ Ötzi ein Schweizer ist? Ah, Ja, Ötzi, so. Ötzi, ich hab irgendwie Sido im Kopf gehabt, sorry. DJ Sido, ja. Mach mal Slime! Mach mal Slime! Alter. Mine, Was? mach mal Slime. Alter, ich finde da alles geil. Und du nicht. Louis, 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 Louis! Oh mein Gott, oh Jesus! Oh mein Gott, komm rein! Oh mein Gott! Alter, chill, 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 chill. Wo bist du, Alter? Ah, da ist noch mal eine. Wo bist du? Alter Kollege, du am Anfang, jo, ein Magma Slime, dann nochmal Lohe, dann nochmal Lohe, dann nochmal Lohe. Aber ich bin bei dir. Ja. Nein, du hast klar gekommen. Da, Wo bist du du, komm, du bist ja. Nein, ich Ah, bin mir. Ach so. Jesus. So, das war jetzt ein geil. Hey, da offen, komm, geh mal da offen. Hey, du warst. Okay. Das sind wir, glaub ich, schon gesehen. Nein. Nicht? Schau mal, da backen die Lava. Gino, schau Wo? da, schau, Wo das bist du? Heilige der Lava. Zeig mal. Wo ist Lava? Komm, wir duschen. Ich hab den Bach zerstört. Ich hasse dich, Gino. Alter! Ah, okay, Maxi lebt, ja. Du bist so dumm. Okay. Ich geh chill, Alter. Ich bad. Ah! Alter, ich. Nein, ohne Scheiß jetzt. Oh, gut. Oh mein Gott! Oh! Erschrocken. Ja! So dumm. Ui, ui, ich auch. Komm, gehen wir da hinten eins. Hat jemand etwas zu essen? Ich hab etwas damit. Nein, Spaß, Okay, mal. darf ich ein bisschen Brot? Ah nein, ich muss noch machen, haben wir gesagt. So. So. Da, Platz, Danke. Platz Crafting Table und ich mach noch ein bisschen Brot. Weißt du? Haft. Ah nein, wahrscheinlich lasse ich einfach. Oh mein Gott, nochmal eine losbohren. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Oh Ah, Jesus. komm, ich farmen. Komm. Hey, hast du mir ein bisschen Brot? Ja, wo bist du? Warum Ich spawnen? bin neben dir gestanden, du Trottel! Oh, Mann, kurz, muss schnell wieder AFK. Alter, du bist so ein Vollidiot, Miles. Was? Wieso? Jetzt, weil du einfach wegrennst und dir dann fragst, wo ich bin. Ah, ich will gar nicht mit euch etwas machen. Ich mach selber Ich etwas, hab gefragt, hast du mir ein bisschen Brot? Und du so, jo, warte, ich mach schnell und dann läufst du einfach Jo. weg. Alter. Was? Ich bin genau. Alter, verwirrt. Dort sie losbauen, nach bauen wir nicht ab. Okay, gut. Wahrscheinlich ein bisschen Platz sparen. Ja. Leute, wir sollten mal aufhören. Jetzt, ich muss aufhören. Nee. Ah, jo, wahrscheinlich. Aber da bin ich doch, du Vollbongo. Ah, du bist schon weggerannt, Alter! Was bin ich weggerannt, Alter? Du bist ja weggelaufen, als ich neben dir gestanden bin. Ja, ich hab Brot gemacht. Jo, und dann bist du weggerannt. Ja, dann folgt mir doch. Was folgt mir doch? Ich bin neben dir gestanden. Ja, mein Vater ist gerade ins Zimmer gekommen, bin abgelenkt gesehen. Was? Jo, dann Das gib bist mir aber die erstaunlich Schuld. oft. Ja, ich weiß. Ja, das haben wir schon oft gesehen. Ich geh mal da durch. Ich hab etwas Neues gesehen. Da hinten Okay, ich ist hab nicht vier, meins, da hab hinten vier ist nicht Herzen. meins. Ja, okay. Weil, schau, du siehst am Boden. Warte, Du wir sollten bist raus. Ich übergegangen. will mal. Warte schnell, also ich will schnell raus. Okay, weißt du was, ich bring's noch nicht bei, dann machst du halt immer den Fehler. Hm? Ja, chill. Nein, ich merke schon, dass. Ja. Ich grab trotzdem dann noch weiter, falls einfach eine Lücke ist. Oh, warte, da! Ich bin draußen, ich kann heim, okay? Was, Oh aus dem Gott, Nether draus? Hä? Nein, ich gang jetzt dann raus. Ich bin am Anfang, also da, wo ich reingekommen bin. Warte, ich buddel Also da aus der mal. Festung? Ja, Okay. und ich gang dann in. Also, könnt ihr das allein? Ja. Sicher? Ja. Ich tu noch ein bisschen Quartz farmen, warte. Ich farm da einfach mal an. Nein, wir machen im Kreis. Ne, 37, 10, okay. 31 10. Hast du noch Fackeln, Gina? Ja, ich habe nur noch zwei. Egal, eine sollten wir vielleicht gleich mal brauchen. So. Brrr. Also eben, ich muss jetzt aufhören. Ich tue noch schnell ein bisschen Okay, da runter. ich kann dann auch schnell Ja, aber, aus der. warte mal, willst du nicht auch noch rauskommen zuerst? Ja, komm, wir gehen schnell aus der Festung. Ja, gleich, warte. Ich fahre mir da raus. Okay, wo oh, ist der fuck. Ausgang? Meine Spitzhacke ist kaputt, ich komme wieder rauf. Du geht's noch weiter gegen rein. Ah, und der Aber Miles hat ich ja hab jetzt den eine Namen gesehen. Computermaus, gell, Miles? Ja, aber halt ein Einklick, du hast mir die Funk ausgegeben. Ach so, ja. Okay. Da geht's zwar raus, aber nicht dort raus, wo ich will. Irgendwann einen Ausgang gebaut. Warte, wo bist du jetzt an? Da. Folg mir doch hinter dir, Miles. Ah. Hast du Lauf einmal? Folg mir doch. Nein! Du bist mir einfach weggelaufen, von ich rausgehen. Wieso läufst du mir denn nach? Jo, ich hab gemeint, du wartest Oh, auf es mich. ist schon Day 31. Cool. Du gehst gegen rauf, du gehst nebeneinander stehen. Okay, wir haben es schon geschafft, 31 Tage. Da links, Miles. Ja, ich bin noch gar nicht wirklich gestorben. Ah doch, einmal, wo ich ein Battle hatte mit Gino. First Battle. Ich hol mir die Basketballschläger, Mann. Basketballschläger. Basketball, du mir sicher, ist immer noch nicht gelernt. Es gibt Okay, Touch. da gehen wir schon in die komplett falsche Richtung. Okay. Wo ist die Koordinate, du mir sicher? Alter, man, wart auf mich, du grusiger Hurendumm Siech. Du grusiger Hurendumm. Es ist minus 37 und minus 10. Du! Minus 37 und minus 10. Nicht killen. Was? Alter, er hat Nicht verzaubert. Euch gegenseitig killen. Ja. Wo? Ach Gott, vor allem an dich, Gino. Was an mir? Naja, Miles. Also ich muss aufhören. Ja, aber weißt Ich log jetzt schon aus. Du loggst dich jetzt schon aus. Ja, also aber im Nether. Okay, dann bin ich halt. Nein, Miles. Am Ausloggen und dann sehen wir uns. Nein, warte mal, ich will doch rein, ey, ohne Scheiß. Nein. Nein, guck, Ja, egal, ich Alter. hab keine Koordinaten von unserem Zuhause. Ich hasse sie. Nein, du, ey, ey, bitte. Das sind nur noch ein paar Meter. Ich bin grad dort. Okay. Oh, okay. Du, egal, ich sag schon mal tschüss. Wir sehen uns morgen nächste Woche oder bis er kommt. Also, tschüss. Tschüss. Hey, hey, hey. Ja. What the fuck? Also, Ah, ciao, Miles. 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 Miles! Grusige! Ah, Arigato. Ist gut? Warte. Mein Finger geht auf die Enter-Taste und dann geht's Stopp. Warte, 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 warte. 10, Das sind nur noch 100 Meter. 9, 100 Meter, Junge! 8, 100 Meter! 7, Ey, 6, ey. 5, Das sind 4, 100 Meter, jetzt beruhigst du dich. 3, 2, Gino. 1. Nein, nein, Gino, Gino, 100 Meter. Ey, ohne Scheiß. Nein, Spaß, nein, Spaß. Alter. Wie lang ist denn ein Meter, dass es nach 100 Meter immer noch ein Meter ist? Vielleicht muss ich noch ein paar Zombie-Pigments töten. Was? Ach komm, jetzt mach vorwärts. Jo, der Ghast regt mich voll auf. Ach, du bist so ein Spast! Was ist denn? Ach komm jetzt, wie lange brauchst du noch? Wie gesagt, nur noch 100 Meter. Alter. Ich hasse dich. Hey, hey. Ah, Mann, jetzt weiß ich nicht mehr, wo der ist. Ah. Okay, tschüss. Was? Tschüss. Tschüss. Also bis morgen und nächste Woche noch wieder kurz. Tschüss.